euch natürlich die Fehler nicht vorenthalten, was ich gemacht habe. Erstens einmal habe ich die Teile zu kurz abgeschnitten, genau um 2 cm, also genau um die Materialstärke. Da habe ich einen Denkfehler gehabt, das ist aber kein Problem, den kann ich anschneiden, da kann ich da 1 cm wegschneiden und da 1 cm so schräg wegschneiden. Das ist jetzt das wenigere Problem, ist natürlich ärgerlich, aber gut, ist passiert, kann man nichts machen. So, jetzt war es ungefähr 3/4 Stunde eingespannt. Wir werden das befreien. Das schaut gut aus. Das schaut auch gut aus. So. So. Jetzt müssen wir die Dielen zuschneiden. Ja, dann gehen wir um, schneiden wir es zu. Das ist zu groß.
Ich glaube, die Wand spricht für sich, da brauche ich nicht viel über sagen. Ein paar Kleinigkeiten fehlen noch, aber das mache ich irgendwann einmal. Und in diesem Sinne, danke fürs Zuschauen. Lasst mir einen Kommentar da, ein Abo da die mich auch freuen und natürlich einen Daumen nach oben oder auch nach unten. Und wenn es nach unten gibt, bitte schreibt es mir rein, warum euch das Video nicht gefallen hat. In diesem Sinne, danke noch einmal und bis zum nächsten Mal. Euer Peter von Leimis Werkstatt. Baba.